Bruder, mögen wir nur liebevolle Gedanken hegen und nur Gottes Liebe widerspiegeln, damit wir jetzt Liebe und Frieden erfahren und die Welt sich erlöse. Die Vergebung schenkt uns Liebe, Sicherheit und Freude. Durch sie werden wir eine Welt des Friedens erblicken. Bruder, nun bin ich bereit, meinem Führer zu folgen, das Himmelreich in mir zu akzeptieren, meinen Geist zu erheben und mich zu öffnen für den einen Geist. Sei du es auch. Bruder, so lass uns das Alte vergessen, um uns jetzt zu erinnern, was wir in Wahrheit sind. Wir sind der eine liebevolle Sohn, der Herr Christus, der in jedem von uns leuchtet. Die Kommunikation mit Gott, unserem liebenden Vater, ist nur mit uns allen vollständig. Nur sein Reich erhält uns. Mögen wir gemeinsam beten. Heiliger Vater, wie wunderbar deine liebevollen Gedanken sind, die uns täglich in jedem Augenblick gegeben werden. Du schenkst uns dein Licht, damit wir dieses Licht in die Welt bringen und es leuchten lassen für deine Liebe, für die Liebe aller. Wir danken dir, Vater, für all deine Gaben an uns, deinem herrlichen Licht, das uns stets sicher den Weg zu dir weist. Danke für diesen tiefen Frieden, der uns jetzt zuteil wird. Mögen wir uns von dir, Gott, wahrlich im Geiste berühren lassen und deine Liebe spüren. Amen. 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 Amen.